Spielst du das viel? Nö, es geht. Spielst du noch etwas? Ich kann gerne mit dir spielen. Spiel mit mir und benutze die Fesseln, mein Engel. Ich will kein League of Legends spielen. Fatal. Fatal. Chat, das ist fatal. Ich kann nicht helfen. Leeres Tor. Torhüter beim Zurücklaufen das Bein gebrochen. Und er schießt daneben. Ja, geil. Passt. Top Hugo. Okay. Okay. Okay.